Hallo, eine neue App, die sich unter dem Dach Gnome 3 angesiedelt hat, ist die Wetter-App. Die findet man unter Aktivitäten, dann Anwendungen anzeigen und hier ist sie schon, die Wetter-App. Einfach anklicken und dann auf Neu klicken, um sich eine Stadt herauszusuchen. Hier haben wir zum Beispiel schon mal Berlin, zum Beispiel auch Dresden hinzufügen. Tja, diese App informiert mich über das Wetter, wie sie auch schon heißt, ganz einfach. Einfach die Stadt anklicken, dann wird die Wetterlage angezeigt und wieder zurück und die andere Stadt. Tja, die Einstellung dazu findet man im D-Conf-Editor unter Org, Gnome und Wetter. Das ist die Einstellung. Tschau und viel Glück!